Hot and funky, groovig und voller Leidenschaft, das ist Fred Wesley and the New J.B.s. Live am Freitag, den 3. Mai um 21 Uhr im großen Saal des Stadtbahnhofs Schweinfurt. Fred Wesley zählt zu den großen Stars des Funk. Bei ihm dreht sich alles um legendäre Hits, coole Beats und unvergessliche Musikmomente. Party People, let's groove. Mr. Fred Wesley ist in town. Ein Muss für alle Soul- und Funk-Fans.